Wenn sich Liebe zum Detail und Leidenschaft für Motoren vereinen, wenn Spaß am Fahrstil und das amerikanische Lebensgefühl der wilden 50er und 60er Jahre lebendig wird, dann ist es ganz bestimmt Zeit für die Rust and Dust Jalopy auf der größten Naturrennstrecke Europas. Der Bergring bei Teterow im Landkreis Rostock ist bereits seit den 20er Jahren Austragungsort zahlreicher Rennen. Doch im Juli 2013 hatte einmal mehr die US-Szene der historischen Mobilität ihren Auftritt. Teilnehmen können modifizierte US-Automobile bis Baujahr 1959. Glanzvoll möchte man den rundum gelungenen Event nicht nennen. Bei allem Staub, der schon kurz nach Rennbeginn die Luft und alles, was sie umhüllt, erfüllt. Man erzählt sich am Streckenrand, dass auch der legendäre Steve McQueen irgendwann zu Lebzeiten schon einmal hier gewesen sei und das 1877 Meter lange hügelige Rund unter die Lupe genommen habe. Sein Spirit lebt und legendär wie der Schauspieler sind auch die Automobile, die hier gegeneinander antreten. 50 bis 60 Teilnehmer sind an diesem heißen Juliwochenende mit ihren fahrenden Untersätzen an der Rennstrecke eingetroffen. Dazu die ganze Szene, die dem Event Leben verleiht. Schöne Mädels und knackige Kerls. Verkleidet ist hier keiner, wie bei manch anderem Oldtimer-Event. Wer hier stilecht auftritt, lebt das auch im richtigen Alltag. Bei Motorsportlern ist der Bergring geliebt und gefürchtet, weil er anspruchsvoll ist, mit einer Steigung von bis zu 16% und einem Gefälle bis zu 14%. Die Rechtskurven auf dem ansonsten links herumführenden Parcours machen die hügelige Strecke zu besonderen Herausforderungen. Bei der Rust and Dust Jalopy wird ein Teilstück von 1,5 Kilometern befahren. Drehenhorst und Hechtsprung heißen die beiden Streckenabschnitte, an denen die Zuschauer und Fotografen auf die spektakulärsten Bilder lauern. Im Minutentakt rauschen die Hot Rods, US-Bikes, Custom Cars und klassische Grasbahngespanne vorbei. Yeah.
Neben dem Fahrspaß ist das Ziel der Lenker, bei 2 Runden dieselbe Zeit zu fahren. Spaß im Ring läuft in Teterow nach dem Rennen auf der Grasnarbe. Auf der gewässerten Kreisbahn fliegt der Matsch. Bevor bei tiefer Dunkelheit die Konzerte der Rockbands das Erlebnis Rust and Dust zum perfekten Abschluss bringen.